Friedrich Nietzsche, Vogel Albatross O Wunder, fliegt er noch! Er steigt empor und seine Flügel ruhen. Was hebt und trägt ihn doch? Was ist ihm Ziel und Zug und Zügel nun? Er flog zu höchst, nun hebt der Himmel selbst den siegreich Fliegenden. Nun ruht er still und schwebt, den Sieg vergessend und den Siegenden. Gleich Stern und Ewigkeit lebt er in Höhen jetzt, die das Leben flieht. Mitleidig selbst den Neid und Hochflug, wer ihn auch nur schweben sieht. O Vogel Albatross, zur Höhe treibt's mit ewigen Triebe mich. Ich dachte dein, da floss, mir Tränen um Träne, ja, ich liebe dich.